Na, endlich. Ja, toll. Mein Gott. Wahnsinn. Scheiße. So, was haben wir jetzt da? Aus ist 1000 Dinge. Geht das nicht? Oh, man. Wieso sagt er mir denn, ich hab noch was zum Abholen in der Liga-Aktivität, aber es ist nix da? Ich muss einmal schauen. Ich hab vorhin, also was hab ich denn gekriegt? Die haben mir vier Schlüssel geschenkt. Ich hab halt heut nur einen gekriegt. Aber ich war ja schon lang nimmer da. Ja, nein, ich hab gedacht, Hat jeder vier Schlüssel gekriegt dann. Also. Ja, für was? Einfach so, keine Ahnung. So einfach so. Das ist cool. Für die Wartungsarbeiten, die länger gedauert haben wieder. Ja, für die Verspätung wohl dann. Ja. So. Ich glaube, jetzt haben wir es richtig eingeschaltet, ja. Hier. Nö. Warte mal. Warte mal. Warum kann ich nicht basteln? Ich will ja nicht. Ist das blöd. Bastelstation jetzt. Die Gnoll-Hell. Die Coyote-Maske. Verbessern. Verbessern. Verbessert sich gerade die Rüstung. Letztes Mal beim Kapitol, das war ziemlich hart. Dann haben sie wohl wieder aufgestockt. Echt? Deswegen haben wir vorhin so zu kämpfen gehabt. Ist härter geworden, glaube ich. Aha. Ist gar nicht gut. Also auf keinen Fall vorrennen irgendwie. Warum sagst du jetzt das so? Verstehe nicht. Also von mir aus könnt ihr noch was machen, wenn ihr noch was machen müsst hier. Irgendeine Aktivität oder was für Tagesauftrag oder Wochenauftrag. Das hab ich bis jetzt alles fertig. Ja, aber wenn die anderen beiden noch was machen wollen, bin ich natürlich. Ja, dann machen wir schnell so einen Speedrun-Scheiß. Das, ja, los. Was haben wir da? Das hab ich noch nicht. Noch ein paar Begleiterschlüssel auf. Potomac, oder? Machen wir das? Wie viel brauchst du noch? Wie viele Punkte? Ich hab noch gar nix. Ah, okay. Da hat er die letzte Woche auch nix gemacht. Hab ich schon. Aber es hat's mal wieder gelöscht. Toll. Das ist ja frech. So, wo wollt er hin? Ja, wenn du letzte Woche was gemacht hast, dann brauchst du nimmer 60. Dann brauchst du nur noch den Rest, was auf die 60 fehlt die Woche. Ja, ich hab jetzt die 49 von der Season. Die hab ich auch noch nicht 100. Und ich brauch von dem blauen Scheiß, hab ich, was hab ich denn da? Ich hab zwei Kisten oder was? Oder drei. Ich bin nicht dazugekommen. Ah, okay. Was zum Geier? Bleib hier! Ich geh nachsehen! Agent, Sie müssen den Hauptfluchtweg abschneiden. Eliminieren Sie die Boote, die südwestlich Ihrer Position anlegen. Ich behalte den Haupteingang im Auge und sorge dafür, dass er nicht wieder reinkommt. Ja, ich hab einen Schalldämpfer drauf. Ich bin drin. Der Haupteingang ist sauber. runter! Ron, hörst du da MG? Na, ich hör schon, aber ganz leise. Ja, die mit dem, ne? Jetzt so en kleine Platzer. Zurückziehen! Zu den Booten! Verteidigt sie um jeden Preis! Zumindest wissen wir jetzt, dass der Stratege zu Hause ist. Das ist blöd, wenn man das nicht hört. Ja. Nervt mich auch. Aber ihr hört es, oder? Ja. Schwere Verwundung entdeckt. Da sind jede Menge Feindziele an der Anlegestelle. Die sichern die Boote. Die warten wohl auf den Befehl zum Ablegen. Wenn der Stratege auf eines dieser Boote kommt, erwischen wir ihn nicht mehr. Machen Sie weiter. Sie sind fast da. Gemeinsam! Gehe die Deckung an! Meine Minigun! Im Kampf gefallen. Auf geht's! Sie sind fast da, Agent. Hoffentlich nicht zu spät. Na, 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 jetzt. Haltet sie von den Booten fern! Um jeden Preis! Agent, Feindziele bewegen sich zu Ihrer Position bei der Anlegestelle. Augen auf. Achtung, ich verzeichne... Wir brauchen Verstärkung bei der Anlegestelle. Sofort! Erledigt die Eindringlinge! Beschützt die Boote! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Geht schon weiter. Und den noch treffen. Wo ist denn der? Nicht. So. Mist, die greifen von allen Seiten an. Ich kann nicht. Agent am Boden. Kelso? Kelso! Scheiße. Agent Kelso antwortet nicht mehr. Verflucht, Kelso. Okay, leichte Planänderung. Die Boote sind Geschichte, also sollte das Ziel noch immer drin sein. Wir müssen dafür sorgen, dass er nicht an uns vorbeikommt. Jo. Persönliche Bestleistung, 11:24. Echt jetzt? Mhm. Warum? Wieso? Perfekt. Wie vorhersehbar. Legt alle um und werft sie in die Feuergrube. Mhm. Feind hat eine Drohne! Schubidubi noch einmal. Ohne Kelso wird es nicht einfach, den Strategen festzunehmen. Es liegt jetzt an Ihnen, Agent. Sie müssen durch das Theater. Schneidet ihnen den Weg ab und legt sie um. Ja, was mach ich denn, wo renn ich denn? Ey, ich kann bleiben nimmer. Schau her. Ja, da is noch einer. Tja. Oh. Ey, ich will aa noch was. Dabei mach ich doch gar keinen Schaden und support nur. Ja. Fallt jetzt net so auf, ehrlich gesagt. Ja, auf schwer ja sowieso net, ne? Nee. Es wird jetzt interessant, ob man mei LMG im Stream hört oder net. Weil wahrscheinlich net. Ich hör net wirklich was. Waren das Schüsse? Ich habe keine Verstärkung geschickt, Agent. Sie müssen das Gebäude säubern. Normal net, gell? Ja, dürften se aa net hören. Das is aber scheiße. Na. Ich bin nicht tot. Aber mal bei Bug Vision. Moment. Ist das Kelso? Meine Uhr war hinüber und damit meine Kommunikation. Boah. Also geben Sie mir Deckung. Ich laufe zum Balkon. Dann gehen Sie runter in die Konzerthalle. Oh, Gott sei Dank. Mir gibt aber unterm Spielen das Bild weg. Das ist immer noch. Immer noch? Ja, immer noch. Das war eine Zeit lang gut. Ja, ja. Du weißt net, was das is? Nee. Weiß aber aa net. Hast du vielleicht ein Makro für Alt-Tab? So ungefähr. Oh. Oh shit. So, wo kommen die her? Halten Sie mir die Leute vom Hals. Lassen Sie sie auf keinen Fall in die Konzerthalle. Oh. Lebensfunktionen kritisch. Jetzt war's aber bald irgendwann, hey. Ja. Ich hab ein Bling-Bling auf meiner Schulter. Ein Bling-Bling-Schulterchen. Ah. Ich sag so, ich soll net so verbissen schauen, sag ich, das is mein normales Gesicht. Mei Kind halt aa immer, wenn ich, keine Ahnung, wenn ich irgendwo hinglotz, einmal guckt sie mich mal an und sagt: „Guck net so böse.“ Sag ich immer: „Das ist mein Gesicht.“ Sonst hast du aa Gesicht. Ja. Was jetzt noch? Ach, ich bleib da. Ja, dann komm raus und red net. Und jetzt? Nu? Ah, da sind sie. Kann Schaden machen, was ich will, wenn ich nix treff. So, nachladen. Bang. Leide, du Sau, leide. Oh, leide. Ich leide. Leide. Ich glaub, der hat Blähungen, weil er so leiden muss. Ja, gleich kommt Feuer. Ah, jetzt aber, komm, ja, aber jetzt sind mir die Kugeln ausgegangen. Scheiße. Jetzt komm ich gleich, warte mal, jetzt. Hey. Ah, jetzt kommt Feuer. Kentucky Fried Chicken. Huh. Wo sind sie denn alle? Schon wieder nachladen. Mein Gott, na. Abgehaut. So. Sieh dich an, in all deiner Arroganz. Du hältst dich für was Besseres und meinst, du könntest uns einfach töten? Hä? Jetzt haben wir die Macht über Leben und Tod. Mei Red halten. Wenn ich fertig sei, dann spring ich. Grad im Endkampf. Kann sich nimmer so lang dauern. Ach, da is er. Moment. Er muss nachladen, Sekunde. Passt. Oh oh. Nice. Ah, ich hab noch einen. Okay. Ich hab noch einen frei. So. Ja, fertig. Da haben sie 20 Minuten angesetzt für das Scheißding. 20 Minuten. Und dann sollst das Camp, ne, wie heißt's, Camp Ork oder so, sollst auf 21 Minuten laufen. Also, das is voll schon zapfig, gell? Also 21 Minuten, ich hab's letztes Mal 21,45 gebraucht, aber auf 21 komm ich net durch. Echt net? Nein, komm ich net durch. Mit der Lady Death und dann Vollgas, dann geht's vielleicht. Ich hab vorhin, hammer's gespielt zu zweit. Da bin ich durch mit der Ouroboros. Hab ich auch gehabt. Aber da sind wir in 18 Minuten waren wir fertig. Bissel weniger wie 18 Minuten. Ja, super. Aber da schau, da bleibt ja über die Hälfte Zeit über. Ehrlich. So, wir hammer's. Fertig. Da, wo wollen wir hin? Kapitol, ne? Ein Clanmitglied hat sich ihrem Team angeschlossen. Dann flieg ich schon mal dahin. Schon wieder. Wo ist das Kapitol? Da ist das Kapitol. Neizeit. Ba, ba, ba. Scheiße, dass man keine Musik mitstreamen darf. Kannst du freilich. Du musst ja halt nur die No-Copyright-Sounds rausnehmen. Dann kannst du Musik in deinem Stream laufen lassen. Ich kann am Peter sei CD laufen lassen. Weil da hab ich ja die Rechte sozusagen übers Bandmitglied. Die kannst du ruhig machen, die CD. Alles klar. Da hör ich aber jetzt aa mal nei. Aber das ist blöd, dass ich. Oh, das muss ich. Ich hab mei CD, hab ich zwar im Fach drin, aber ich kann's net abspielen im Stream jetzt da. Hab ich net eingerichtet, weißt? Ja. Wo is er denn? Außer ich mach Desktop. Hoppla. Hab ich das eingeschalten? Desktop Audio. Hey, das wird sogar gehen. Alter, hör ich mich ekelhaft an. Merkst du's jetzt erst? Ja. So richtig. Man hört sich so oft net selbst. Ja, ich hab am Anfang gedacht, oi, ich bin Mickey Mouse. Jetzt hab ich einen Equalizer drüber gelegt, jetzt ist besser. Ja. Das ist beschissen. Bei den Videos genauso. Wow. Also ich muss ja einstellen, bin ich blöd. So. Legendär Tageseinsatz und brauchen wir diese Direktiven auch? Na klar, Nebel des Krieges und Wüter kannst nei tun. Wüter und Nebel des Krieges. Na klar. Da. Ich hab's gemacht. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Da machen wir mal ein paar Kugeln. Da fliegen wir ja schon. Stimmt. Alter Fuchs. Hui. Jetzt werden sie mich da wegbomben, instant. Ich bleib da. Sag doch. Schwere Verwundung entdeckt. Oh. Agent am Boden. Ja. Agent am Boden. Da ist wohl eine Granate im Gesicht bei mir gerade eingeschlagen. Oh, volle Granate. Ja. Aber da war nichts mit der Granate. Oh, da kommt eine. Ei, ei, ei. Lebensfunktionen kritisch. Oh, Sniper. Scheiße. Mir hat der Sniper weggesniped. Ah, wieder da. Oh, ich kann mit dem Maus holen. Ach so. Wer haut se denn da alle weg? Der Fuchs wieder, oder? Und macht wieder alles allein. Oh. Ich schaff's net. Kommen gleich wieder welche. Oh, da stehen noch ein paar. Ah, jetzt kommen die unsere. Schwere Verwundung entdeckt. Okay, der schießt ums Eck. Agent kampfunfähig. Kannst du das lernen? Ne. Das wird doch nix mit dem Set. Ich hab kein Gefahrenschutz und gar nix drauf. Hab ich auch net. Lebensfunktionen kritisch. Geh weiter. Innerhalb von 5 Minuten dreimal umgefallen. Ja, wenn du erst einmal umfällst, hast du ja das Herz. Und solange das Herz da ist, fällst du sowieso gleich um. Aha. Das rote Herz. Ich häng da. Schwere Verwundung entdeckt. Geh, leck mich doch am Arsch, ey. Kein Lebenszeichen. Das macht ja überhaupt keinen Spaß net. Sag ich ja, ist härter geworden. Ja, ich hab also langsam das Gefühl. Komm ich da nicht hoch? Kommt da noch, ich komm noch bei vier. Da kommt man eine Drillwelle, ein bisschen am Gucken. Einen Hund konnte ich zerreißen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Krass. Agent kampfunfähig. Wo bin ich weg? Agent am Boden. Schwere Verwundung entdeckt. Fuck, ja, leck mich am Arsch. Agent getötet. Ich hatte noch. Ach so. Brenn, brenn! Oh, knappe Geschichte. So, das ist jetzt das neunte Mal. Ja, ich hab doch den Peter den Hive hingeschmissen. Was ist denn da los? Warte, ich renn mich holen, ne? Jetzt hab ich das gar net dabei. Schlecht für mich. Eieiei. Nicht, nicht. Hobbit. Ich hab keine Medipacks mehr, Mann. Jetzt häng ich schon wieder irgendwo. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Er ist besser unten geblieben. Verstanden. Gebe Deckung. Lauf nicht so weit vor, sonst startet er die nächste Welle. Ja, da könnte noch eine kommen. Weiß ich gar nicht genau. Thomas, spring ins Weiße Haus und hol dir Medipacks. Mir warten hier derweil. Okay. Ja, warte noch, genau. Ich spring aa mal schnell ins Weiße Haus, wenn das geht. Na klar. Ich brauch nur Munition. Hol dir mal Munition. Brauchen wir mal Inventar. Ich brauch da, wo ist denn das Ding da, da ist? 135, 145. 100er Magazin. Nehmen wir aa mit und schauen wir mal, was da besser geht. Inventar. Scheiße, was ist das da? Ja, ich bin wieder da. Die hat 103. Wurscht. Was machst du überhaupt mit dem Scanner, Ron? Nix. Scannen. Weil ich seh die immer net, wo die sitzen, und wenn, muss ich scannen, damit ich's aa triff. Das ist rein für mich. Aber ich könnt den Köder aa rein tun, gell? Wär besser. Der Köder wär vielleicht. Drohne zum Beispiel, Stürmerdrohne oder sowas? Kann ich aa tun. Scheiß wurscht. Aber ich hab keine Punkte. Also keine, oh, gelben. Das ist nur rot. Macht ja nix, ist doch wurscht. Stürmerdrohne. Die Drohne ist doch nur zum Nerven da. Außerdem lenkt die ab. Da schießen sie auf die Drohne anstatt auf dich. Wart, ich tu mal die Nervdrohne rein. Gut, hab ich genervt. Bei mir? War der falsche. Geh mal hoch. Ja, hier hätten aa genug Medipacks rumgelegen, ne? Nee, hier gefällt's mir net, ich will da hoch. Ah, da hinten. Wo liegt denn das Scheißding, Mann? Vielleicht kriegt ihr die Heiler. Ich such nen schon. Jetzt hat's. Störgerät, Regel. Alter. Alter, leck doch. Einen hab ich. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent verstorben. Ja, die scheiß Drohnen wieder. Agent am Boden. Ich lieg da die ganze Zeit nur rum. Mensch, ey. Blöde Drohnen. Ist halt so. Wir müssen sie umgehen. Ich hol gleich ein. Ein Agent braucht Unterstützung. Boah, Peter, servus. So. Der ist weg. Gut. Hier bei mir würde Munition liegen. Ja, hier sind die Kisten jetzt. Ah ja. Wo jetzt die Nummer? Geht ihr hier durchs Tor, dann geh ich hinten. Ich geh da, ich geh da drüber, glaub ich, ne? Geht nicht mehr, glaub ich. Geht nicht mehr. Nee, nee. Nee, das haben sie gefixt schon vor einiger Zeit. Ich geh mit Peter links, ihr zwei geht rechts. Ah, gut. Okay. Mal auf. Ganz rechts? Ganz rechts. Ganz rechts, ja. Gut. Noch ein Treffer und das war's. Wollen mich! Oh, die rennen raus. Schwere Verwundung entdeckt. Ach komm. Agent außer Gefecht. Kein Lebenszeichen bei Agent. Oh no. Agent am Boden. Nein, ich bin wieder da. Ja, ich kann das nicht. Jetzt haben sie mich. Ja. Haben wir auch wieder gefressen. Ein Agent braucht Unterstützung. Auweia. Peter, wärst drüben geblieben? Ich bin doch eh schon runter. Ah, da komme ich wieder. Also Sniper. Da links rum, schau. Die Toten. Sauberer Treffer. Bist du der Reanimator? Oh. Scheiße. Lauf, lauf. Lauf, noch. Lauf. Da ist er, da ist er, da ist er. Ah, hau ja meine rein, schau. Running back. Das hat's ihn aber zerlegt. Ist nur noch der eine Peter. Ja, ja, bin dran, aber. Na, lass ihn doch stehen dabei. Lass mir stehen. Alles gut? Oh, was war jetzt? Ach so. Ist fertig. Respawn. Ja. Alter, ich geh ein, Mann. Frodo, verpiss dich. Ich hab keinen Ring, keinen Schicksalsberg. Alter. So, jetzt mach ich Knallbomben jetzt. Ah, Lucha-Minenvilla. Das ist aber mutig, oder? Systemfehlfunktion. Gucken. System wiederhergestellt. System unterbrochen. Ah, wieso geht das nicht? Aus der Kiste, wir müssen nur warten, bis der Peter da ist. System reaktiviert. Ich kann wieder nicht umbauen, das ist wieder scheiße hier alles. Ich weiß nicht, ob ich das nicht dann lassen soll, da haut's mich so oft um. Brauch ein Gefahrenschutzbild oder so. Ich brauch noch ein Schild. Ich glaub, ich weiß, was ich für einen Fehler drin hab. Ja. Komm gleich nochmal. Ach, jetzt weiß ich, ja, mit, war gleich. Da war noch die. Mal schauen, ob ich das richtig eingestellt hab da. Na, eben net. Drum. Aha. Genau. Wo haben wir das? Ja. Was macht denn da die eiserne Lunge für einen Schaden? Is auch net schlecht, was? Mal mit. So, jetzt komm ich. Komm mal wieder. Moment. Also hier müssen wir vorsichtig sein, kommen Drohnen, gefährlich. Und Granaten. Irgendwie? Seh mein Chat net. System wiederhergestellt. System unterbrochen. So, jetzt. System wieder online. Einer muss den Jammer platt machen. Ich bin immun. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Hier hab ich mitgekriegt. Ich Blinder. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Lebensfunktionen kritisch. Das war's ja noch net. Sag ich doch. Scheiße, ich komm noch weg. Hast du Hive? Ja. Okay. Feind hat ihn erledigt. Anvisiert. Direkt bei uns. Ein Agent braucht Unterstützung. Augenblick, sofort. Ah, gut. Schwere Verwundung entdeckt. Agent außer Gefecht. Na, komm sofort. So. Jo. Jetzt bin ich grad viermal umgefallen, das passt auch. So Scheiß. Oh Mann. Ein Jack Rabbit holst du. Der Jack, der Rabbit. Eminem is doch der Rabbit, oder? Wer is der Rabbit? Eminem. Aha. Besten für mich, ich bleib ganz weit hinten sitzen. Schon mal überlegt, das Sniper zu spielen? Lebensfunktionen kritisch. Nein, ich erwisch en net. Agent am Boden. Schwere Verwundung entdeckt. Die scheiß Drohnen wieder. Es ist halt so. Wenn ich en erwisch, is er am Arsch. Aber bis ich en erwisch, so, jetzt. Ich brauch aa e paar Bullets. Pellets, Bullets. Pellets. Daming, dude. Servus, Minecraft. Na, Minecraft hab ich net. Ja? Wie kommst du denn auf Minecraft? Dude. Oh, Minecraft, Alter. Wenn ich Spiele mit schlechter Grafik spielen will, hol ich en C64 raus. Na ja, ja, ja. Was heißt schlechte Grafik? Aber ist halt so. Minecraft, das ist eigentlich cool, das Ding. So schlecht ist das net. Aber die pixeligste. Pixel, Pixel. Ja. Agent am Boden. Oh. Ich seh das aber e bissel spät, wenn da einer schreibt. Wer kommt denn da? Ah, wieder. Einen hab ich erwischt, genau. Da, ich mach nochmal da diesen da. Danke. Minecraft. Ah, meine blöde Türe, geh weg. Ja, ja. Ah. Oh, was ist das denn hier? So eng alles. Ein Agent braucht Unterstützung. Ah, da ist doch schon wieder einer um uns rum. Schon wieder keine Medipacks mehr, Alter. Peter, stell dich mal mit deinem Schild in die Tür. Dann kann ich da drüber vorbeischießen. Wieso seid ihr alle da draußen? Weil sie mich die ganze Zeit hier vorne drin zusammengeschossen haben. Funktionen kritisch. Ja. Agent am Boden. Okay. Alter. Oh. Schwere Verwundung. Der haut mir da alles weg, hey. Glaubst du das? Das glaubst du gar nicht. Agent am Boden. Schick sie jetzt los. Ein Agent braucht Unterstützung. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Reflektor. Vader regelt wieder mit seine Rollminen, guck. Ich kann nur noch werfen, mehr nicht. Ich setze Drohnen ein. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, genau. Agent kampfunfähig. Da war ein bisschen Agent getötet. Kaputt. Ich hab Drohnen. Jetzt sind wir echt sowas von am Arsch, ey. Also. Wir sind mal so gut. Da waren wir eigentlich gar nicht schlecht. Nee. Ich brauch da ein anderes Build, das ist echt schwerer geworden. Ich bin am Überlegen, auf Tank zu spielen. Das war nix. Das war der Satz mit X, das war wohl nix. Ah, sie wurden getötet, alle vier am Arsch. Scheiß. Jetzt spiel ich einen Techniker. Da brauch ich, das ist, glaub ich, das Gescheiteste. Na, dann bleib ich trotzdem auf dem Support. Ja, Support ist nicht schlecht. Warte mal. Jetzt muss ich aber da springen. Scheiße, war mir drin, Alter. Leck mich am Arsch. Und ja, so was. Alter, ekelhaft. Ja, der ist nicht normal. Ich hab ja mein Gaming-Zimmer, ja, hab ich ja oben im Dach. Boah. Wenn du verstehst. Oh ja. Hier kommen halt regelmäßig Frodo und Sam vorbei und verwechseln das Gaming-Zimmer mit dem Schicksalsberg. Wo haben wir denn jetzt da einen Dingens? Da haben wir einen, genau. So, spielen wir mal das Dings da. Das ist ein extrem starker. Aber zurückstellen, bitte. Was muss ich denn zurückstellen? Nein, Einsatz neu starten. Ja. Wie weit ist denn überhaupt? 1:30. Wo ist denn mein Kondensator überhaupt? Da ist er. Da, diesen da. So. Gut. Dann meine Skills. Und dann brauch ich noch, warte mal, muss ich noch gucken. Da haben wir die Maschinenpistole und dann haben wir das Sturmgewehr, ne, falsch. Da haben wir das Gewehr. Oder? Ey, da rennt unser Essen davon. Was denn für Essen? Ich hab's erwischt. Ein Reh. Ein Reh? Ja. Bricht aus dem Wald. Ist dem schlecht oder was? Ja. Steht's am Straßenrand und schreit. Nee. Meine Mutter mal erzählt, als sie ihren Führerschein gemacht hat, hat sie den mit dem Kerl gemacht, mit dem Italiener, der bei uns die Eisdiele hat. Und dann hat der Fahrlehrer gefragt, was das denn für ein Wild wär. Ja, hier, Wild halt, ne? Und er sagt halt: „Elch von rechts.“ Das ist halt voll geil. So, ich hab zurückgestellt. Super geil. Was? Super geil. Ja. Nicht immer alle auf einmal. Warum nicht? Ich hab nur ein Ohr. So, jetzt auch nun. Wieso hast du nur ein Ohr? Das sieht ja komisch aus, oder? Naja, ein bisschen oaseitert. Ein Ohr. In OA. OA, oder? Heißt OA. OA. Wa, wa, wa. Wo stell ich denn da mein Geschütz hin? Ziemlich weit vor am besten. Ja, da komm ich nimmer hin. Hier vorne auf den Humvee zum Beispiel oder gegenüber auf den Lader. Da, ja. Ein Agent braucht Unterstützung. Wo ist denn der Bombenfuzzi? Der rennt gerade da oben, nutzt's aus. Okay, ich muss hier weg. Die haben mich. Die haben Bock auf mich. Ich stell zum Beispiel mein Geschütz hier auf die Laternenmasten hier, wo da ist, auf den Gerät unten. Ja. Wie zielgenau? Bitte. Agent am Boden. Pfeiflicht. Lebensfunktionen kritisch. Ein Agent braucht Unterstützung. Jetzt kein Hive. Okay. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Ein Agent braucht Unterstützung. So Scheiß, was? Mich grad verlaufen, glaube ich. Echt jetzt? Ja, schon wieder. Das ist gut. Na. Ja, jetzt bei dir auch. Ach, lol. Sau, du. Okay. Es sind die, wo am linken Sandsack sind. Die haben uns getroffen da, Thomas. Ah, okay. Vielleicht krieg ich die von der anderen Seite hinten. Ich muss noch mal schnell Munition holen. Jo. Munition holen, ja, genau. Lebensfunktionen kritisch. So. Ich würd mal schnell ins Weiße Haus springen. Ja. Geht doch. Mensch, ich krieg Hunger. Was machen wir denn? Da hilft Essen. Ja, aber ich kann nicht immerzu noch mehr essen. Warum nicht? So, ey, ich fress momentan mehr wie ein Leistungssportler. Ja, ja. Aber ich werd immer leichter. Schleppst da mehr rum mit dir als wie ein Leistungssportler, oder? Nee, ich nehm immer mehr ab momentan. Das ist ja das Problem. Ist aber nicht gut. Richtig. Hört sich nämlich nicht gut an. Jetzt muss ich mal schnell wohin. Komm gleich wieder. Weiter. Viel Erfolg. Dann geh ich auch schnell auf die Toilette, bin gleich wieder da. Gleich. I'll be back. Weißt, was ich hab? Nee. Ich nehm immer zu. Ich fress und nehm zu, muss man vorstellen. Aber ich fress jetzt auch nicht den ganzen Tag, ich ess halt gern und koch halt selber, ne? Das ist das Problem. Ja, ich auch. Aber ich hab über die Corona-Zeit, sage und schreibe, 20 Kilo zugenommen. Echt? Mhm. Also der Leichteste war ich noch nie, aber Ende der Corona-Zeit hab ich dann über 115 Kilo gehabt. Aber ich bin grad 1,72 Meter hoch. Ah, ja, okay. Ich bin 5 Zentimeter größer und hab jetzt dann noch 64 Kilo. Scheiße. Was, Krebs? Merkst du was? Krebs? Würde ich tippen. Eigentlich hab ich das ausgeschlossen. Aber ich will halt keine 400 Euro bezahlen, nur dass sie mir sagen, du hast Krebs oder nicht, ne? Tut da irgendwas weh? Gar nicht. Gar nicht? Keine Schmerzen, gar nix. Bauchspeicheldrüsen schon anschauen lassen? Alles in Ordnung, Bauchspeicheldrüse in Ordnung. Das ist schon mal gut. Da hier das andere Ding ist auch alles okay. Ah. Dann möchte ich das auch gern bitte haben. Nee, ich will's net, Alter. Ich seh aus wie, keine Ahnung, als hätt ich en Stern am Arm gehabt. Ja. Und das is echt nimmer schön. Na, kann ma schon vorstellen, du. Na, scheiß, die beste Krankheit taugt nix, wenn ma krank is. Is so. Is so. Was is denn jetzt da? Ja, Joe is kurz auf en Abfahrt. Also, Scheißen! Toll! Ich glaub net. Gibt's doch gar net. Da wird net geschissen. Da wird geglotzt. Ah. Nee, nee, nee. Ich mach da en Stream und meine Leut gehen scheißen. Tolle Show. Was für ein Scheiß-Stream. Was für ein Scheiß. Oh, also mir is der Kaffee ausgegangen, verdammt. Super. So bleed. Schön die Wortspiele, ne? Wortspiel, ja. Jetzt, wenn ich davor rauf und sammel das ein, dann geht's wieder weiter, gell? Is net gut. Richtig. Wo steht jetzt da mein Geschütz hin am bleedesten? Irgendwo hoch oben. Ja. Wenn ich so weit viere komm, das is doch. Wir gehen jetzt sowieso gleich ein Stück vor. Und vor uns siehst du doch den Bunker. Da kannst du hinten rauf und da kannst du dein Geschütz hinstellen. Dann geh ich diesmal woanders hin, weil dann konzentrieren sie sich auf dein Geschütz. Wenn ich da lebendig naufkomm. Sehr gut. Oh, gut. Da, folg mir, ich zeig's dir. Ja, ich folg dir. Ah, da. Alter. Da kommt einer. Von wo? Echt? Alter. Er ist hinter uns. Alter, das ist doch net möglich, Mann. Rechts ist gut. Agent am Boden. Ja, eh, oder? So. Drohne ist gestartet. Okay, ich verpiss mich. Peter? Ah, ganz da hinten, ich komm. Ja, ja. Ah, da ist noch ein Operator, rechte Seite, Vorsicht. Operator. Operator. Ich find es auch immer geil, wenn die Franken oder die Ossis Englisch plaudern. Das passt einfach net. Das passt einfach net. Ne. Hat den Sandy noch. Haben wir's schon. Jetzt geht's irgendwie leichter, gell? Findest du? Also für mich schon, ich bin noch gar nicht umgefallen. Ach so. Ich verkriech mir in ein Loch und schieß dann aus. Das passt. Für mich ist das super. Aber du musst den Klump da einsammeln. Tob dich aus. Ich hab mal einen Arbeitskollegen gehabt, der hat eine ganz seltene Krankheit gehabt. Und zwar, der hat am Tag 5000 Kalorien verbrannt, der durft keinen Sport und nix machen, der hat unentwegt, war der am Fressen. Ja. Echt? Ja, ja, hat er machen müssen, weil sonst wäre er gestorben. Machen wir jetzt. Minimum 5000 Kalorien am Tag. Das erinnert mich an den Stephen Kings Film, hey. Bist du tot. Ja, das ist ja klar, ey. Das erinnert mich an den Stephen Kings Film, oder? Wo der verflucht worden ist und dann konnte er fressen, was er will. Er hat immer nur abgenommen, bis er dann verreckt ist. Herrschaft, was war denn das für ein Teil? Wie hat denn der geheißen? Von der Zigeunerin verflucht worden. Sagt mir halt gar nix, obwohl ich alles eigentlich von Stephen King gelesen oder geschaut hab. Na, gibt's hundertprozentig, aber ist ein ganz alter Schinken. Ah, okay. Können wir, oder? Ja, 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 ja. Alter, das könnt ich halt jetzt gar net brauchen, Mann, bei den Lebensmittelpreisen. Eben, eben. So schlimmer, als wenn's tanken musst, ey. Ja. Na? Geh weg jetzt da irgendwie. Irgendwie. Ich stell mir jetzt da mal Geschütz her da. Okay, wenn ihr jetzt da zu zweit seid, geh ich hinüber zum Joe. Aber die laufen auch schon so schnell. Agent braucht Unterstützung. Hab ihn getroffen. Agent am Boden. Oh, Beda, du liegst. Ja. Ich versuche. Ah, das war's eh schon. So, es geht irgendwie schneller jetzt, gell? Aha. Ja. Boah, ich hab Staunzen! Aha. Ich hab Staunzen im Garten, ey, so viel hast du da. Schnaken, Mücken, Moskito. Also Staunzen. Ey, brutal. Ja. Ich hab Staunzen, es ist nicht normal. Ich könnt, ich weiß auch nicht. Die, wenn's fangst, du könntest Knödel draus machen. Brutal. Bei uns ganz schlimm. Wir, Hat jemand einen Schlüssel für die Kiste? Schlüsselkiste, ja. Hunderte Schlüssel, glaub ich. Wie schön. Da, wo ich wohne, das war früher alles einmal Sumpfgebiet. Echt? Ja. Das ist das Ding aus dem Moor. Sozusagen. Und wenn's bei uns regnet, wenn's einmal 2 Tage regnet, haben wir 10 Zentimeter Wasser im Garten stehen, ne? Oh, klasse. Und da, das ist natürlich ein Schlaraffenland für die Drecksviecher, ne? Aha. Nachdem mir halt wieder keine gescheiten Winter mehr kriechen und das Zeug wegfreckt. Da ist aber nix schuld dran. Hey. Der Pappen, das sind die Klimakleber. Die verursachen das. Ja. Welche, also die sind an allem schuld. Hat einer schon mal das Bild angeschaut? Ist das Letzte Abendmahl oder was, oder? Was? Na da, schau mal. Hat da jemand schon mal das Bild da angeschaut? Noch kein Mensch, oder? Das ist nicht das Letzte Abendmahl. Na, das hab ich schon gesehen, ja. Da ist nicht ein biblisches Ding dabei. Ja, nicht? Und was macht die da? Die richtet sich her zum Blasen, oder was? Könnte ein griechisches Bild sein. Das Warum? War ja, Weil die rumkriecht. Die waren ja immer so ein bisschen sexuell angehaucht. Taufbottich, der hat ein Taufwasser dort. Ja. Die wird wahrscheinlich getauft, oder was? Ach ja, Taufbecken. Stimmt, ja. Stimmt. Ah. Kann nicht sein. Auch viel Babys drauf. Ja. Dann luert auch eins. Aber wieder so eine, die dem Heidentum abgeschworen hat. Bah, kreuzicht sie. Ich kann jetzt noch mal Schneide dir einen Blutadler. Gar nichts machen, mal wenn das Ding ausschalten, genau. Ja, mal den weg. Merde. So. Und noch ein neues. Ein Agent braucht Unterstützung. Ja, haben wir ja schon mal. Ja. Ja, ist klar. Als ob ihr mich das sehen würdet, ihr Frodos. Hör mal. Kann den ganzen Tag. Was denn weggehauen? Mei Geschütz steht scheiße. Agent am Boden. Ich lieg. Super. Ganz drüben, ne? Ah, da krieg ich mein Hive. Ich komm dir entgegen. Boah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Mir fressen grad Stangen. Panzer is da hinne. Ein Agent braucht Unterstützung. Der Fuchs am Arsch. Ich muss einmal fix raus. Muss einmal ein Medikit schlürfen. Is da irgendwas in dem... Ach so, du bist drin. Warte mal. Schwere Verwundung entdeckt. Das is wie Silvester. Und dann? Boah! Lebensfunktionen kritisch. Oh. Agent außer Gefecht. Einer drin. Gut, ein bisschen gut. Jetzt gut. Ach nee, da steht ja noch was. Haben wir's dann? Yes. Sehr schön. Sauber die Hoor gschnieden. Agent am Boden. Ah. Ja, ja. So, weg. Kadabum. Oh, jetzt hab ich den Maschinenbug hier, Maschinengewehr oder was? Ja. Ach, hörst du's aa? Ja, jetzt. Wann mei Gewehr geht. Ja. Mei Gewehr ging vorhin net. Doch, das geht. Aber aa net so laut wie sonst. Jetzt muss ich mei Ding da neischmeißen, gell? Was is denn dei Ding? Mei Geschützding, aber ich komm da net hin. Kannst ruhig hier e wenig reinlaufen. Die beißen net gleich. Na, jetzt hab ich's drin. Ja, ja, freilich. Ein Agent braucht Unterstützung. Geschichtler. Die Scheißgranaten. Es is e Katastrophe. Ich bin flöten. Jetzt bin ich ja tot. Das könnt jetzt wieder an euch beiden. Das könnt jetzt e bissel dauern. Das dauert jetzt erstmal. Ja, kein Problem, alles gut. Ja, net so, als ob wir jetzt dann noch irgendwo hin müssen. Scheiße. Lasst euch nicht festnageln! Wir sind in Reichweite der Drohne! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Aber siehst, Thomas, das ist jetzt die Zeit, da kann man sich jetzt was zu essen holen. Eigentlich, ne? Lebensfunktionen kritisch. Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße. Agent am Boden. Peter, heb mir mal auf. Ja, warte. Ja, ich hab doch hier noch fett geil Nougat liegen. Hat meine Mutter neulich, meine Leut waren neulich immer unterwegs. Oder waren sie in Erfurt? Das ist halt eine richtig geile Kalorienbombe. Ja, aber hau denn da mei Zeug weg, ey. Ja. Und pass auf, die Drohnen kommen. Du jetzt. Ist das echt? Bin ich mal kurz unten in der Küche. Bis gleich. Ja. Um die Ecke. Lebensfunktionen kritisch. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, Scheiß. Agent außer Gefecht. Peter, net verrecken, Iliga. Komm raus da. Ich hab kein Medipack mehr. Lebensfunktionen kritisch. Ich glaub, ich spinn. Boah, knapp eben. Hab ich gar net gesehen, dass der raus is. Ja, da war draußen. Mach mal den Trick, ich komm gleich wieder. Aha. Und ich so fast ein dreimal so viel drin wie sonst. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Tango gesichtet! Agent am Boden. Also viele sind's noch. Keine Ziele. Zieh um. Nimm das. Bin wieder da. Alter. So, was ist denn los? Ich hab ganz vergessen, da gibt's ja einen Trick. Du gehst raus aus der Gruppe, Thomas. Ja. Startest bei dir das Kapitol, läufst ein Stückle nei und springst zurück in die Gruppe. Dann holt dich der Hive gleich wieder hoch. Ach Quatsch, echt? Ja, ja. Ja. Aha. Gut. Quatsch, Schießerei da hier wieder. So, jetzt muss ich auch schnell nochmal die Fressen stauen zusammen. Hab mir jetzt grad noch schnell a Handduch nass gemacht. Und so die ersten 10 Sekunden ist halt nur warmes Wasser rausgelaufen. Alter, so ekelhaft. Mir stechen die Stanzen die Händ kaputt. Yes. Na, echt, ey. Boah. Was ist, wartet ihr vielleicht auf mich oder so? Ja. Freilich. Renngeschwader, weißt du, muss da 14 mal 15, 14 mal zum Pissen rennen. Was geht jetzt da? Hier. Ach, das ist das. Der ganze Kram nochmal jetzt. Nee, das dauert jetzt wieder ewig. Jetzt schmeiß ich da mal Geschütz naus. Kann ich da jetzt irgendwas anderes machen? Geschütz, was kann man da noch nehmen? Geschütz, schmeiß nur noch Kugeln raus. Das ist alles. Das passt schon, was du hast. Und Geschütz und Drohne ist gut. Ah. Irgendwo hoch die Geschütze. Boah. Boah. Ah. Braucht Unterstützung. Ja, Alter. Zielperson setzt Sucherminen ab. Ziel ist nicht tot. Nicht. Einer. Und noch so ein Ding. Ich sehe keinen. Kann nicht mehr einstecken. Agent am Boden. Viel mehr halte ich nicht aus. Wo ist denn da der Dicke? Ah, der liegt schon. Den hab ich tot gemacht. Sniper down. Nur so ein Scheißding, du. Operator hab ich bei mir. Zwei. Is net geil. Bandita, da ist er, Operator. Ja. Oh. Perforator. Perforator. Schad, ich kann das Liedl nimmer ganz. Ich aa net. Ich krieg's aa net zamm. Scheiße. Bei mir? Du, glaub ich, spinn ein bissel, Alter. Leck mich doch. Peter, spielst du noch mit? Ja, ich schmeiß nur. Der Peter, der sitzt da unten und wartet auf eine bessere Zeit. Ich trau mich grad echt net zu dir hin, ne? Das ist ein Sniper. Tu mal die Rübe raus, du, komm. Ja, haben wir die jetzt? Jetzt hab ich ihn getötet. Oh, da kemmen noch ein paar. Ein Agent braucht Unterstützung. Macht halt so wenig Schaden mit dem Belt, ne? So. Ja, haben wir's. Gut. The next one. The next one. Ja. Ja, haben wir's wenigstens. Wenigstens müssen wir nicht neu anfangen, wenn wir sterben. Ja. Ja. Echt jetzt? Ja. Checkpoint. Ja, jetzt müssen wir eh dazu, aber ich muss doch noch mal in die Arbeit. Ja, im Zelt links oder rechts? Jetzt hab ich das scheiß Lied im Kopf vom Bully, Super Perforator. Scheiße. Kann ich vielleicht noch einmal das Lied von der Super Perforator Werbung hören? Der Bully, Alter. Das ist einer der wenigen, der es halt drauf hat, deutsche Filme zu machen. So kann man's auch sagen. Es gibt so wenig gute deutsche Filme. Oh ja. Ja, warte mal schnell. Apropos, die Russen haben's ja drauf, Filme zu machen. Leck mich am Arsch. Hab ich neulich einen Film geguckt, The Last Signal, glaub ich. Der war ja super geil, ey. Super Perforator. Warte mal. Wollen wir links, gehen wir links ins Zelt, oder? Ist das noch safe? Warte mal. Ja, das Lied aus der Super Perforator Werbung. Jetzt ist es. Oder können die uns dann trotzdem zusammenschießen? Ihr hört es nicht, gell? Nee. Das ist noch so wie sonst im Zelt. Okay. Das ist hier so ein also nicht. Okay. Im Stream hört man's aber. Ja, yes. Oh, so, jetzt ist es aber gut, jetzt bring ich's gar nicht mehr aus dem Schädel. Ja. So, ne, jetzt geht's weiter. Okay. Selten so gelacht wie heute. Scheiß Schnauzen. Na, Peter, was los? Oh. Ich warte auf euch. Ja, wir sind schon da. Ach, der ist schon da. Da ist irgendwo falsch gelaufen. Peter, brauchst du ein Navi? TomTom ist oder ein Kompass. Karten und Kompass. Nee. Ist ja schon spät. Ach, jetzt kommt der Scheiß wieder. Oh. Was machen wir dann? Neilaufen und dann links, oder was? Ja. Ja. Dann stell ich mein Dings da oben drauf, oder? Da so. Ihr könnt die Geschütze da oben draufstellen, ja? Wir laufen links ins Zelt nei, ja? Warte, Moment. Haben hingestellt. Oh. Oh, zerstör's nochmal. Das musst du ein Stückle weiter vorstellen. Das schießt nämlich nicht runter. Moment. Wieso nochmal? Dauert. Nochmal? Na, du nicht. Ich hab falsch geschmissen. Super Perforator. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. So, schmeiß es da hin. Jetzt passt's aber brutal. I'm ready to go. Ready to rumble. Oh, geh drüber da drauf. Boah, leck mich am Arsch. Jetzt geht's aber. Wo ist denn da sicherer Platz? Da. Jetzt hat er mal mein Geschütz zerstört. Kann dann in Deckung gehen, Mensch. Ja. Ich hab kaa Deckung. Boah. Sniperturm da hinten. Hund. Ja, scheiße, ich kann nicht in Deckung gehen da irgendwo. Jetzt. Ja. Lebensfunktionen kritisch. Ein Agent braucht Unterstützung. 300 Schuss. Ich hab doch nix mehr, ich muss noch Munition. Oh, noch einer weg. So, nur noch der eine, oder? Da hinten ist noch einer. Nee, zwei noch. Drei sind's noch. Ja, als ob. Hilfe, genau. Drängen wir. Jawohl, gut. Ja, gar net so schlecht gelaufen jetzt. Nee. Das ist ja auch weniger schlimm als vorher. Allein schon, weil wir ja fertig sind. Eben, eben, eben. Gehn mer noch naus. Hoppla. Wie meinen? Was? Das ist eine bayerische Redewendung gewesen jetzt. I see. Ah, schau. Oh. Oh, nee. Ja, ist das geil. Ja, das Lied aus der Superperforator-Werbung. You don't have to wait for later. Here's a new eliminator. Ask your local weapon trader for the super perforator. Stressed? Just cool it. Here's a special bullet. Put it in the magazine. Boom, bang into your bean. You can call the operator for the super perforator. Killing is our habit. Make you wriggle like a rabbit, but before you die, my dear, have a final glass of beer, and before the break of dawn, we'll have you back where you belong. Sprinkling the lawn. Bang, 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 boom, boom. Meet your doom. Call us soon. The local weapon trader. With your super perforator. Cheers! Oh ja. Ich hab ja gar net so viel Schaden gemacht. Ich auch nicht. Ich, warte mal. Ich hab sogar mehr wie ihr, die anderen beiden nur. Ey, die Feldwalzen, schau hin, was die Feldwalzen da für Schaden macht, Alter. Ja. Bist du blöd, oder? Wahnsinn. Da guckst du. Das Ding ist net schlecht, aber Präzision hab ich. Ja. Hab ich net so viel. Stell dir vor, das Ding dät zu 100 Prozent passen. Und ich treff mit jedem Schuss was, dann hast du da. Ja, das ist echt net schlecht, das Set. Das hab ich auch drin als extremst stärkstes Techniker-Set. Und jeder macht mich fertig, dass das net wahr ist. Na, ich weiß net, gell, wenn ich das so anschau. Der Peter hat ja das Coburger Wappen in Coburger Löwen. Na schau. Das ist der Braunschweiger Löwe. Der ist ja gleich. Ah, okay. So, wie viel Mandel im Patch drin? Das ist so ein Schmarrn, das ist auch wieder. Der Braunschweiger Löwe ist rot und der ist ja weiß hier. Das ist Coburg dann, ne? Ja. Nee, nee, Coburg war falsch. Coburg haben doch den Mohr. Ah, okay. Weißt du, wir haben den Löwen. Da wundere ich mich ja auch, dass sich da noch nicht einer beschwert hat, dass überall in der Stadt Mohren sind. Auf jedem scheiß Gullydeckel ist einer abgebildet. Da regt sich kein Mensch drüber auf. Ach so, du meinst wegs Diskriminierung oder was? Ja, ja. Na ja, aber Zigeunerschnitzel darfst du nimmer verkaufen, ne? Weil das ist ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, vor allem haben sie ja in Coburg, da gibt's ein Café, das heißt Zum Mohr. Ja? Ja. Dieses Café hat ein Schwarzer. Ja? Ja, das passt ja. Dann, ja. So. Aber diese tollen Gutmenschen haben sich selbst darüber beschwert. Ach, geh, komm. Ja, und da war doch sogar in den Nachrichten und da hat er so in seinem gebrochenen Deutsch gesagt: „Ich brauch niemanden, der mir sagt, wann ich beleidigt sein muss.“ Das passt. Ich find den Typen cool. Das ist ja nicht schlecht, oder? Aber komplett recht. Freilich. Ich versteh ja net, was am Moor so schlimm sein soll. Doch. Weiß auch nicht, das ist für mich ein Sumpfgebiet am Moor. Ja, ja. Das ist eine schwammige Angelegenheit. Die Idioten. Weiß nicht. Ja, ja, freilich. Ich sag ja, die haben alle entweder zu viel Langeweile oder, keine Ahnung, weiß ich nicht, ob da irgendwas im Stammbaum vielleicht schiefgelaufen ist oder so. Ja, das ist, ja. Ich darf jetzt da nicht was dazu sagen, ne? Wie lange hast du Zeit, und? Eigentlich 9 Minuten. Ach so, okay. Und uneigentlich? Ja, wir sind unter uns und du kannst ruhig was sagen, also. Ja, ja, aber ich hab en Livestream. Er ist ja im Livestream. Ach so, der Livestream läuft noch. Okay, das ist natürlich schlecht. Deswegen müssen wir uns zivilisiert über solche Themen artikulieren. Ja, ich artikulier jetzt einmal das, dass ich den Stream zumach. Servus. Ja, du willst jetzt. Moment. Stopping. Ja.